Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebesflamme, Novena, zweiter Tag. Erstens, die kleine Krone der Mutter Gottes als Königin der Liebesflamme. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Zweitens, unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Drittens Gebet für den Heiligen Vater, für die Büsche, für Priester und Ordensleute. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, jetzt und immer da und von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Viertens Gebet Allerseligste Jungfrau Maria, Königin der Liebesflamme Hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen entströmt, unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen, dass wir Deinen Gottesglauben nachahmen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Unsere himmlische Mutter, verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme und mache ihn durch sie ohnmächtig. Hilf all jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden. Mutter und Königin der Barmherzigkeit, führe uns, wir bitten dich, zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes. Pfleendlich bitten wir dich, oh gute Mutter, überflute uns unsere Lieben und die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herherz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen, die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein. Ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen, die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen, ich will dich loben und preisen, die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Oh mein Liebes Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.